So, nach einer abenteuerlichen Anfahrt sind wir hier am Platz angekommen. Dann schaut mal hier. Da ist die Wiese. Ja. Und da wollen wir uns jetzt irgendwo hinstellen. Jetzt schauen wir erstmal, ob es aufgeweicht ist oder nicht. Wir haben uns jetzt mal ein bisschen heimisch eingerichtet. Wohnwagen steht an seinem Platz. Und jetzt gucken wir uns hier mal die Gegend an. Das heißt den Platz hier. Dann kommt einfach mit.
Jetzt werden wir mal zur Tat schreiten und die Feuerstelle ausprobieren. Holz habe ich mitgebracht. Da übrigens gerade ein Loch in meiner Schatzkiste. Dann schaut mal zu. Rauchzeichen können wir schon mal geben. Hoffentlich kommt jetzt nicht die Feuerwehr. Aber zumindest, wir haben Feuer. So, Prost am Lagerfeuer. So lässt es aushalten, ja? Guten Morgen. War eine tolle Nacht gewesen. Alles ruhig. Und jetzt werfen wir mal einen Blick nach draußen, wie es draußen so aussieht. Die Schafe sind auch schon wach. Die Hühner hört man im Hintergrund. Und hier haben wir ein Schaf, das ausgebüxt ist und kommt nicht mehr zu den anderen rein. Und wie hast du geschlafen die Nacht? Habe sehr gut geschlafen, bin aber öfters mal wach geworden. Ja, die wilden Tiere, ne? Ja, habe schon gesehen gehabt. Vielleicht hat auch das Schaf dann bei mir geklopft. Das war das Schaf, was dir gefehlt hat zum Einschlafen. Du hast die Schafe gezählt und eins hat gefehlt. Richtig.